Frau Vorsteherin, werte Kolleginnen und Kollegen, dass eine Vertreterin der Grünen Partei, die nicht nur in Frankfurt, sondern auch in Berlin und Wiesbaden maßgeblich die Geschicke unseres Landes und unserer Stadt in Koalition mitentscheidet, danach fragt, was der Magistrat unternimmt, um der Armutsgefährdung in Frankfurt wirksam zu begegnen, war wohl als vermeintlich kluger Move vor der Landtagswahl gedacht. Aber dass die Grüne Partei selbst mittlerweile zum größten Armutsrisiko der Menschen in unserem Land und unserer Stadt geworden ist, darüber hat die Fragestellerin offenbar nicht nachgedacht. Denn die Grünen stehen mit ihrer illusorischen Politik der Klimaneutralität nicht nur für Energiearmut und die Deindustrialisierung unseres Landes, sondern damit auch für eine Vernichtung von Volksvermögen in bislang ungekanntem Ausmaß. Hinzu kommen die Auswirkungen des Heizungsgesetzes auf die Werthaltigkeit von Immobilien und damit die Altersvorsorge vieler Menschen in unserem Land. Die jüngsten Entwicklungen am Immobilienmarkt sprechen eine eindeutige Sprache. Und wenn die Grünen seit Jahren vehement höhere Lebensmittelpreise fordern, dank Ukraine-Krise und rapide gestiegener Inflation haben auch sie dieses Ziel mit Bravour erreicht. Kein Wunder also, dass unter der Ampelregierung die Armut in Deutschland mit einer Armutsquote von 16,9% im Jahr 2022 einen neuen Höchststand erreicht hat. Ein Ende dieser Entwicklung ist nicht absehbar. In unserer Stadt tut die Regierungskoalition, angeführt von den Grünen, mit einer völlig verfehlten Verkehrspolitik ihr Übriges, um der Wirtschaft und damit auch dem Wohlstand unserer Bürgerinnen und Bürger ernsthaften Schaden zuzufügen. Darüber werden wir später unter Top 7 noch ausführlich debattieren. Die entscheidende Antwort auf die Frage, wie der Armutsgefährdung in Frankfurt und in Deutschland wirksam zu begegnen ist, kann daher nur lauten: Grüne raus aus den Regierungen in Bund, Land und Stadt. Denn wer die Grünen wählt, bekommt Armut und Unfreiheit. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.